AVAS steht für Acoustic Vehicle Alert System und ist das Sicherheitsfeature für Elektrofahrzeuge. Wir befinden uns heute auf der Akustikmessstrecke der Daimler Truck AG auf der Schwäbischen Alb. Für unsere Elektro-Trucks sind es hier in Münsingen optimale Bedingungen aufgrund der niedrigen Umgebungsgeräusche. Das AVAS im e-Actros hat die Funktion, den E-Truck für den Fußgänger im Straßenverkehr hörbar zu machen. Das heißt, wir imitieren einen Schalldruckpegel, der deutlich überhalb der Minimalgrenzwerte sind, die vorgegeben sind vom Gesetz, um sicherzustellen, dass der Fußgänger den LKW auch wirklich wahrnehmen kann. Das heißt, wenn der Fahrer die Feststellbremse löst, das AVAS dann schon einen Ton erzeugt und dieser Ton wird dann über die Geschwindigkeit hinweg Stück für Stück angehoben und wird dann ab 25 km/h wieder reduziert, um dann sich harmonisch in die Klangumgebung, also sprich beispielsweise Reifengeräusch, zu integrieren. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.